Ja, hallo, liebe Freunde. Ich bin gerade mit dem guten Benny auf dem Weg ins Camp. Und ich habe schon letzte Nacht hier geschlafen und heute ist ein Freund zu Besuch gekommen. Und jetzt will ich mal schauen gehen, ob der schon da ist. Ja, Benny, gehen wir ins Camp. Na komm, gehen wir schauen. Okay, ja, wo ist der Benny? Ah, da brennt schon ein Feuer. Ja, der Benny freut sich. Ja, fein. Tust du tanzen für YouTube? Der Funky Step Dancer. So, jetzt können wir mal schauen, ob der Kollege da ist. So. Ja, leider haben wir keinen Schnee mehr, aber gemütlich schaut es immer noch aus. Jetzt kann ich mal schauen, wie er seinen Schlafplatz eingerichtet hat. Dieser Shelter da vorne, den habe ich neulich mit Kindern gebaut. Den schauen wir jetzt zuerst an. Da wird jetzt dann ein Jägerbett gebaut, weil das ein bisschen abschüssig ist. Und dann wird das schön belegt und mit Reisig. Und dann kann man da wieder jemanden einquartieren. Und dann hier ist die große Community-Feuerstelle. Die kann man komplett überdachen. Deshalb sind da an den Bäumen überall so eine Stangen, damit man eine große Plane drüber spannen kann im Winter. Na, Benny? Und hier hat sich der Kollege schon eingerichtet. Aha, kleines Biwakzelt. Jawohl, der ist gut aufgestellt. Und wenn haben wir da den Altpfadfinder. Ja, so, der geht auf dem Rucksack mit. Der macht auch ganz cooles YouTube. Könnt ja mal vorbeischauen. Und jetzt gehen wir den begrüßen. Da oben ist er. Ja, servus Marcel. Ja, moin. Grüße. Alter Instagrammer, hast schon Feuer gemacht? Gut. Ja, Feuer läuft. So, wann ist der Kaffee fertig? Der Kaffee ist schon längst fertig. Ja, geil. Und der Löffel jetzt gleich auch. Oh, Löffel macht er auch schon. Das ist ja cool. Naja, das ist der Marcel. Der ist auch Mitglied bei der Adventure Association. So haben wir uns kennengelernt. Er macht hauptsächlich Instagram. Und ja, jetzt besucht er mich hier im Frankenwald. Wo kommst du denn her? Ich komme aus Marienheide, aus dem Oberbergischen in Nordrhein-Westfalen. Ah, schön. Und bist du das erste Mal im Frankenwald? Ich bin das erste Mal hier unten im Frankenwald, ja. Gefällt's dir hier? Ah, ist super. Hier gibt's noch Wald, bei uns nämlich nicht mehr. Ja, die Frage ist, wie lange es bei uns noch Wald gibt. Also es schaut auch recht düster aus. Aber willst du wiederkommen? Ah, auf jeden Fall. Ja, cool. Mega hier. Naja, dann mal sehen, was wir noch so alles machen, ne, die Tage. Also schönes Mora und einen coolen Löffel macht er. Ja, wundervoll. Ja, cool. Dann werde ich auch noch was tun. Und ja, wünsche euch weiterhin viel Spaß mit dem Video. So, und wir sind jetzt ein bisschen den Frankenwald am Auskundschaften. Sag mal, gefällt es dir immer noch? Ja, sicher. Oh, ist es nicht schön hier bei uns? Yay! Top, Dranbleiben! Ziemlich cool, jetzt habe ich gerade eine relativ frisch gefällte Birke am Straßenrand gefunden. Und aus dieser Birke werde ich mir wahrscheinlich noch einen Löffel schnitzen. Yay! Und ich habe immer meine Silky-Säge mit dabei, dass man eben genau, wenn man unterwegs ist und eine Birke findet, die schon tot ist, die auch gleich schneiden kann, weil finde die Birke, hier ist alles mehr oder weniger Monokultur. So, wenn man eine GoPro neu kauft und zu geizig ist, sich Zubehör zu kaufen und sich Zubehör selber bastelt. Ich habe gerade die GoPro an meine Stirnlampe befestigt und laufe so durch das Camp. Und was wir jetzt gerade tun, ist, ich suche mir einen guten Stock für das Fondue, um daraus eine Fondue-Gabel zu machen. Und da habe ich schon das richtige Stück gefunden. Das wird jetzt schön abgestellt und dann bastle ich mir da eine Fondue-Gabel daraus. So, schön der Rinde weg. Jetzt erfüllt's. So, ich mache jetzt die Fondue-Gabel fertig. Da versuche ich einfach vorne so ein bisschen anzuspitzen. Und dann haue ich eine Kerbe durch. Da mache ich am besten so, dass man halt das Brot schön aufspießen kann. Oh, ich zitter. Das ist nicht, weil es so kalt ist, sondern weil ich nervös bin wegen der Kamera. So, das Messer wird schnell abgestellt. Und jetzt müsste ich eigentlich das Stück da rausbrechen können. Dass man so eine Art Zweizackgabel hat.
Jawollo, das wird ein bisschen in die andere Richtung. Das geht halt nur mit frischem Holz. Ich habe jetzt so einen Ast von einer Fichte genommen. Der ist auch viel härter wie Stammholz. So, aber es will nicht. Jetzt kann ich das rausbrechen. So, genial. Und jetzt kommt das da drauf. Die Spitze wird abgeschlagen. Dann ein bisschen nach vorne. Das andere wird auf der anderen Seite wiederholt. Noch ein bisschen scharf machen. So. Ja, schön ist was anderes. Aber es erfüllt seinen Zweck, um Fondue zu essen. Et voilà, die Bushcraft Fondue-Gabel. Ich hoffe, man erkennt es einigermaßen. Yay. Und so kommt es in den Topf rein. Und jetzt schmelzen wir Käse. So, der gute Marcel, der schneidet jetzt das Brot für unser super leckeres Fondue. Und ich habe schon mal die Petromax Kasserolle auf das Feuer gelegt. Die Fondue-Gabel muss jetzt schon mal das Fondue rühren. Und das läuft, das wird schön schmelzig da. Na, das ist herrlich. Dafür sind halt diese Petromax-Töpfe schon mega genial. Herrlich. Oh, wie das riecht. Schade, dass die Technik noch nicht so weit ist, dass man riechen kann. Oh, so ein richtig leckeres Käsefondue. Ja, danke. Bam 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 ba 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 ba. Und in der Schweiz sagen wir, wer es verliert, muss eine Runde Schnaps bezahlen. Aber seht ihr, meisterhaft macht er das, der Schweizer. Ba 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 ba. Haha. Heiß, aber geil. Yum yum. Ja, Ben, du kriegst auch gleich Abendessen. Ja. Wunderschönen guten Morgen aus dem Frankenwald. Wir haben jetzt die zweite Nacht hinter uns. Und was sagt der Gast zum Frankenwald? Willst du immer noch wiederkommen? Ich komme noch mal wieder, auf jeden Fall. Geil, ey. So lobe ich mir das. Der hat auch schon, als ich noch tief im Grüezi-Beck geschlummert habe, hat er schon ein schönes Feuerchen gemacht und Kaffee. Ja, solche Gäste dürfen wirklich wiederkommen. Oh, das freut mich. Und jetzt so einen leckeren Kaffee, jawohl. Und der schöne nebelige Wald. Ein Traum, wie man bei uns sagt. Ach so, Leute, das wollte ich euch eigentlich auch noch zeigen. Ich habe mir einen primitiven Speer gebaut, habe das aber nicht dokumentiert. Voll blöd. Naja, ich werde vielleicht irgendwann nochmal einen bauen. Wie habe ich den gemacht? Ich habe Fichtenwurzeln genommen, dann ein Schiefersteinchen so zugespalten und geschliffen und ein wirklich gut getrockneter Ast von einer Birke genommen, von einer Fichte genommen und
leicht angespalten. Also dazu habe ich zuerst links und rechts eingesägt oben. Und dann habe ich den Stein so reingesteckt und die Wurzel genommen und fest umwickelt, einen Knoten reingemacht und das Ganze habe ich dann mit Harzkleber, also Asche und Harz vermischt, geschmolzen und dann so fest gepappt. Also das ist wirklich felsenfest und ich denke mir, dass tatsächlich in der Steinzeit die Menschen mit solchen Teilen ja, irgendwas gejagt haben. Ich will jetzt nicht sagen, dass meins ein Mammut killt, aber eine Bisamratte oder so. Eine Bisamratte. Oder Fremde. Ah! So, und ich dachte mir, ich mache jetzt noch kurz eine kleine Camptour mit euch, weil das Licht gerade so schön ist. Das ist der zufriedene Gast. Kaffee auf dem Feuer. Da ist der Shelter, der Hauptshelter. So. Schön aufgeräumt hat er auch schon. So ein Schaukeln. Schaukel. Jo, wir sind jetzt nach knapp 50 Stunden Frankenwald wieder zurück an der Zivilisation. Und das war eine richtig geile Zeit mit ihm. Also folgt ihm mal auf Instagram. Kuss geht raus heißt er. Ne? Ich glaube so. Und kommst wieder mal. Ah, auf jeden Fall, ey. So Danke. schnell wie möglich, am liebsten, ey. Richtig geil, richtig Spaß gemacht. Jo, lasst mir einen Daumen hoch da und abonniert meinen Kanal. Und schaut mal bei der Adventure Association vorbei, die sind auch bei Instagram. Ein herzliches Bye-bye aus dem Frankenwald. Bis bald. Servus.